Dor bin ich. Ich bin dor rutten. Oh, Scheiße. Die dun wahnsinns. En Kreppel hat Feier gehabt. Mein Fortschritt nik. Ja, das Gute is, wenn ich dumikomm, dann bin ich komplett ohne Deckung. Da steigert die Freude. Aber das Interessante is, dass die Gegner da drinnen ziemlich gut treffen. Für mein Geschmack zu gut. Vielleicht liegt's aber daran, dass mer's auf der schwarzen Stufe spielen. So, besser, weg bei der Schlamassel mit den Kisten. Komm ich von da uff? Nein. Kind, wart einmal. Ja, ich sag dir, wenn ich da drum bin, dann muss ich runnerspringen. Damit ich Deckung hab. Okay, is das so gekommen? Das geht aber heut noch. Renn, Baby, gib mich wieder. Sie braucht den Bogen freiwillig auch schön. Grim! Ja, Mann, immer was besser. Bitte, caramba. Caramba, carajo. So, Kugeln. Für jeden Deppen. Jawohl. Hey, die Bumm, gell? Gemeingefährlich. Hey, Johnny Boy. Die Finger verbrennt. Bruder, wie schaut's denn aus mit den Vorständen? Ah ja, wie ein Foto. Jawohl. Der Fotoapparat, der einhaut. Was sagt er denn? Ich weiß noch. Das ist zu viel! Die Waffe weg! Oder Ihr Freund ist tot! Nein, verdammt, tu's nicht! Okay! Okay! Das macht mir nichts, Mann, denn ich bin aus Glasgow. Tritt sie in den Abgrund runter! Is schon drin, Migo. Der bleibt da noch. Lara, mach der keen Sorgen. So ein guter Freund war er gar nicht. Nein! Grim! Das werden sie büßen. Das ist aber Grim. Wie schaut aus da unten? Bescheiden, oder? Der Palast. Ich muss zu dem Palast. So, pass auf, die Deppen hab ich abgerast. So, ich komm jetzt. So, ab? Nein. Aha, da geht's. Er möchte da mit. Bin ich von da drüben nicht gekommen, oder was? Oh Scheiße, da reißt was. Willst wetten? Also du. Durchschneiden! Schon dabei. War klar, oder? Ich hab sie! Oder nicht? Scheiße! Ich geb dir Feuerschutz. Du kannst nach oben klettern. Gott sei Dank. Roth! Ja? Grim ist tot. Sie wollten ihn als Druckmittel einsetzen, damit ich aufgebe. Er hat's verhindert. Grim, du sturer Mistkerl. Es tut mir so leid, Roth. Nein, sei nicht traurig, Lara. Mach was draus. Wir trinken einen auf den alten Mann, wenn wir hier weg sind. Ich versuche, näher ranzukommen. Kannst du mir noch mal Deckung geben? Ja. Ich hab ein freies Schussfeld bis zu den Palastmauern. Okay. Okay, Buam. Er markiert den Sniper. Und ich galoppier da uff. Rettungshubschrauber N888R. Ja, Kumpel, mit deiner Stotterei bin ich abgestürzt. Hat dich ganz eingehaut. Rettungshubschrauber N888RC nähert sich vom Frachter Trinity. Reaktion auf SOS. Hier ist Conrad Roth von der Endurance. Hören Sie mich? Lara, hast du gehört? Ein Rettungshubschrauber ist unterwegs. Ein Rettungshubschrauber. Das ist ja großartig, Roth. Der bringt mir nix. Du gibst ihnen ein Signal. Ich hole Sam und die anderen. Aber Lara, vielleicht sollte ich. Hier geht's um keinen Piloten, Roth. Ich hab Sam und die anderen da reingebracht. Ich hol sie wieder raus. Aber bevor ich die raushol, dann mal grillen. Bei der Weinpunkt grad. Nach der ganzen Ballerei die zwei verdient. Ja, ich sag dir, nach der ganzen Fighterei. Irgendwie ist immer da, wenn möglich. Der Ausweichkonter. Umschalt F. Kriegen wir schon hin. Und meine Ausrüstung, da geht auch was. Der ist gemeistert. Bei der Flinte hab ich noch gar nichts gehabt. Die volle Drossel. Mit die volle Drossel um. 400. Geht jo. Ein gepolsterter Griff. Da wird ein bissel bequemer. Die Rücklaufbremse, 250. Passt. Mit verbesserter Ausrüstung, du Affe. Zu diesem Geschissenpalast. Oh Gott, was passiert denn? Bricht die Burg zusammen? Bei meinem Glück schon, gell? Okay, Lara. Auf der Brücke wimmelt es von Wachen. Toll. Irgendwelche Vorschläge? Es wird knifflig, aber wahrscheinlich kommst du unter der Brücke rüber. Ich hatte befürchtet, dass du das sagst. Keine Sorge, ich decke dich den ganzen Weg. Oh, du Depp, warum schießt du nicht einfach rüber? Und wie schaut's aus? Dokumente, Geocaches. Für wo ist es zum Haben? Lara, ich hab sie im Visier. Es geht los. Ja und? Gib dein Bestes. Gib ihm. Da, Chefin, müssen wir unbedingt unter der Brücke durch. Was zum Teufel ist da unten los? Glaubst du, sie haben die Outsiderin? Keine Sorge. Falls nicht, kommt sie direkt zu uns. Vater Mathias schickt uns zu den Oni, wenn wir sie nicht finden. Nur wenn wir versagen. Und das werden Was zum... Was war das? Wer schießt da? Scharfschütze! Runter, runter! Ich dachte, das wär's. Bist du okay? Das war echt knapp. Ob ich okay bin? Ich steh da rum. Ich kann mir was besser vorstellen. Halt! Nicht bewegen! Sie sehen dich! Warte! Jetzt los! Der sieht nicht mehr. Halt! Warte! Hab ihn fast! Los! Ja, Entschuldigung. Halt! Warte! Warte! Lara, der Weg müsste frei sein. Danke für die Deckung. Ich denke, damit sind wir quitt. Lara, pass auf! Ich brech dir das Genick! Ergib dich! Nein! Sie sind gestürzt. Ob sie tot ist? Weiß nicht. Ich sehe nichts. Ja, Mann, ich bin nur da. Ein bisschen. Lara, es sind zu viele! Verschwinde von dort! Oh, halt, ich renne mit zu. Was kann ich wohin? Oh, das war der Plan. Der Plan war beschissen. Es sind zu viele! Verschwinde von dort! Also Lara, die war ein bisschen knapp bemessen. Lara, es sind zu viele! Verschwinde von dort! Oh, Scheiße. Okay. Der kummt da vor wie ein Moorhuhn. Bist du wirklich sicher, Lara? Ich hol sie, Roth. Und ich komm zurück. Versprochen. Und ich komme wieder. Jetzt krie ich durch die nächste Drecksloch, gell? Ja, was ist das hier? Eine Riesenratte, geh doch. Die friss ich zusammen. Der Kaverneneingang. Oh, Ratti, bleib mir doch. Jawohl. Die Crew retten. Können sich diese Pfeifen nicht selber retten? Weil noch drummen oder drunten? Der Pfeil sagt noch 100. Sie packt den Bogen aus, warum? Meine Brüder, hört mich an! Draußen in der Welt waren wir nichts. Aber hier, hier sind wir die Solari, die Kinder der Sonnenkönigin. Sie brachte uns nicht umsonst hierher. Ich weiß, ihr sehnt euch nach Freiheit. Ich weiß, ihr wollt weg von diesem Ort. Aber dafür müssen wir die Königin befreien. Sie ist eine Gefangene wie wir. Wenn wir sie befreien, befreien wir uns selbst. Dieses Mädchen trägt das Blut dieses Landes in sich. Sie könnte der Schlüssel sein. Das Ritual der Flammen zeigt uns die Ja, Lara, schieß den Depp runter. Dann ist gleich Ruhe. Ihr seid die Erste und die Letzte. Sprecht jetzt zu uns. Du hast unseren Bruder getötet. Und jetzt töte ich dich. Also gentlemanlike ist es nicht schön. Genug! Dimitri, Nikolai, bringt sie zu mir. Jede Kreatur der Welt wird von Natur aus kämpfen, wenn sie ihr Überleben gefährdet sieht. Glaub also nicht, ich verstünde dich nicht, aber ich mache das schon länger. Macht euch bereit, Brüder! Unsere Königin wird gleich zu uns sprechen. Sprecht zu uns, Himiko! Bitte gib mir eine Grillfeier, ja? Wie praktisch. Dann bin ich genau richtig immer. Es tut mir so leid. Sieh mich an. Sieh mich nur an, okay? in den Thronsaal. Dein Kampf ist vorbei.